Der 84-Jährige stürzt zu Hause. Alleine kommt der Wiesbadener nicht mehr hoch. Seine Smartwatch erkennt, dass der Mann Hilfe braucht und setzt einen Notruf ab. Keine Zukunftsmusik, sondern Realität. Wir fragen in Frankfurt nach, ob sich die Menschen solche Smartwatches, wenn schon nicht für sich, dann für ihre älteren Verwandten als Lebensretter vorstellen könnten. So ein Sicherheitsaspekt für die älteren Leute finde ich schon sinnvoll. Ja. Alles, was Leben rettet, ist gut. Und ich denke mal, wenn es eine Smartwatch ist, warum nicht? Gut, passt. Vielleicht für ältere Menschen, ja. Aber ich selber habe bisher zu Hause also keinerlei Devices, die irgendwie, außer das Handy natürlich, ne, die ortbar sind, aber auch nicht solche anderen Uhren oder Sachen. Der IT-Sicherheitsexperte Sebastian Schreiber erklärt uns, wie eine Uhr den Rettungsdienst informieren kann. Eine Smartwatch hat nicht nur die Uhrzeit und Internetverbindung, sondern eben auch Sensoren. Das heißt, eine Smartwatch fühlt in Anführungszeichen, wie Sie sich bewegen. Und da gibt es wohl besondere Bewegungen, die wir Menschen machen, wenn wir stürzen. Und im konkreten Fall hat die Smartwatch festgestellt, dass da jemand gestürzt ist und hat dann hinterher die Internetverbindung, die eine Smartwatch in der Regel hat, genutzt, um einen Notruf abzusetzen. Dabei kann die Notrufnummer eingestellt werden. Das kann eine nahestehende Privatperson sein oder eben auch die 112. Dann muss der Mensch in Not geortet werden. Sowohl Ihre Smartwatch als auch Ihr Handy wissen immer, wo Sie sich auf dem Globus befinden. Und zwar sehr genau, bis auf 7 Meter. Das heißt also, dass in der Regel bei diesen Notruf-SMSen auch Ihre Koordinaten angegeben werden. Und das ist ja ganz wichtig. Also wenn Sie gestürzt sind, ist ja extrem bedeutend, wo. Die Smartwatch als SOS-System, ein hilfreiches Gadget für viele, aber nicht jeder möchte es. Nein, ich finde, wir haben derart viele elektronische Sachen um uns herum. Wenn ich stürze, stürze ich, das ist es. Ich bin noch nicht ganz so alt, ich bin schon in den 80ern, aber wenn es soweit ist, dann auch. Das heißt, Sie können sich vorstellen, so eine Uhr anzuziehen dann? Ja, ja. Erstens sehe ich mal die Gefahr, dass ich stürze, weil ich schon mal gestürzt bin. Und zweitens, wenn keiner da ist, ist das sicherlich hilfreich. Auch wenn viel Hightech in solchen Uhren steckt, fehlerfrei sind sie trotzdem nicht, weiß der Experte aus eigener Erfahrung. Ich habe bequem am Schreibtisch gearbeitet und plötzlich gab es da den Alarm auf meiner Uhr, ich wäre gestürzt und da habe ich die Möglichkeit, den Notfall manuell direkt loszutriggern. Ich hatte die Möglichkeit, eine Entwarnungstaste zu drücken und wenn ich gar nichts mache, wird dann hinterher nach einem Countdown von 15 Sekunden automatisch der Notruf abgesetzt. Wenn wir im Notfall per Smartwatch zu orten sind, können wir von Dritten gefunden werden, auch wenn wir es nicht wollen? Stichwort Datenschutz. Die gängigen Notfallsysteme, sei es auf dem Smartphone oder auf der Smartwatch oder im Auto, denn Autos haben sowas ja auch, da ist es so, dass der Notruf aktiv abgesetzt wird. Das heißt, solange Sie keinen Notruf haben, weiß auch niemand, wo Sie sich befinden. Über GPS kann Ihre Uhr und Ihr Handy oder auch Ihr Auto können nur empfangen, nicht aber senden. Der gestürzte 84-Jährige kommt ins Krankenhaus. Die Smartwatch, sein smarter Schutzengel.